man stellt sich das automatisch so vor, bei den Steinzeitmenschen, da war ja in so einer Sippe die Feuerstelle immer schon der zentrale Punkt. Das hat Wärme gespendet, da wurde gekocht, da wurden Nahrungsmittel haltbar gemacht durch den Rauch und das hat Schutz geboten vor wilden Tieren und so weiter. Und das war einfach immer, seit der Mensch angefangen hat, Mensch zu sein, der zentrale Mittelpunkt des gesellschaftlichen Lebens. Hier, mit Blick auf den sagenumwobenen Watzmann, hat sich eine deutsche Rodlerlegende niedergelassen. Der dreimalige Olympiasieger im Einerschlitten, der Schorsch Wenn du mal so eine Stunde Holzschiff ist, dann hast du schon Sport gemacht. Wir sind dabei, wie er sich das neue Zuhause aufbaut, einen Rückzugsort als Gegenpol und Ruhepol zum hektischen Wanderzirkus der weltbesten Schlittenfahrer. Dem Schlittensport ist der Schorsch als Mitglied des Trainerteams der Nationalmannschaft heute noch verbunden. Und er ist halt ein Typ, der stets am Optimum fährt, einst selbst auf dem Schlitten und jetzt in seiner Werkstatt für sein Team. Er ist ein Tüftler, ein Feinmechaniker mit einem ausgeprägten Hang zur Präzision. Wir haben den Schorsch Hackl beim Einrichten mehrmals besucht, weil wir erfahren wollten, wie es ihm geht mit seiner Idee, einerseits ein schönes Holzfeuer im Kamin genießen zu können und andererseits dieses Kaminfeuer sinnvoll in ein ganzheitliches Heizsystem für das gesamte Haus einbinden zu können. Der Schorsch Hackl hat sich neben seiner Wärmepumpe für einen Brunnerkamin mit Wassertasche entschieden. Dies heißt, dass der Brennraum zusätzlich mit einem Wassermantel umgeben ist. Die Heizgase durchströmen den oben aufgesetzten Kesselkörper und geben einen großen Teil der Energie an das Heizwasser ab, erwärmen also bei Bedarf auch das Warmwasser oder die Fußbodenheizung. Oder die Wärme wird einfach im Pufferspeicher zwischengelagert. Und ein Pufferspeicher ist ja eh vorhanden, weil die Solaranlage auf dem Dach für das Warmwasser im Sommer sorgen wird. Der Schorsch Hackl und seine Gisela sind mittlerweile eingezogen, wenn auch noch nicht alles ganz so perfekt eingerichtet ist. Die Ummauerung des Kamins bekommt noch einen farbigen Anstrich. Und das lassen sich beide, die Gisela als gelernte Innenarchitektin und der Schorsch als Individualist, nicht nehmen. Die Heizung ist ihm eine richtige Herzensangelegenheit und da kommt er schon mal richtig ins Philosophieren. Ja, jetzt sieht man recht schön, dass der Kessel, der hat jetzt 69 Grad und ja, speist jetzt den Pufferspeicher. Da sieht man auch schon, dass die Temperatur sauber aufgegangen ist und bei ungefähr 550 Grad wird das so gesteuert von der elektronischen Steuerung, dass das dann am gleichen Level so dahin brennt. Und das ist eigentlich dann ziemlich optimal. Das schaut ja jetzt schon super aus. Aber wenn der dann einmal so richtig abbrennt ist, wenn das ein richtiger heißer Glutstock drin ist und du siehst anhand von den Züngeln von den Flammen, wie da die Luft verwirbelt und wie das für eine so unglaublich vollständige Verbrennung sorgt. Das ist schon einfach toll zum Anschauen. Das kannst du mit nichts anderes, kriegst du das hin, das ist ja fast wie ein Schmidtfeuer. Das ist so optimal mit Sauerstoff versorgt. Wie das Brunner gelöst hat, ist mir ein Rätsel, aber es funktioniert richtig, richtig gut. Und irgendwie spürst du auch, dass du von einem Scheidel Holz viel mehr Wärme rausbringst, als wie das vorher jemals der Fall war. Ja, wenn ich dann so von der Rodelbahn heimkomme und dann habe ich meistens schon ein bisschen durchgefroren, habe ich kalte Zehen und kalte Finger und wenn dann der Ofen brennt und du über diese große Scheiben den Anblick erst einmal des Feuers genießen kannst, aber dann auch die direkt abgestrahlte Wärme, mit der dich wieder aufheizen kannst,
Das ist eine feine Sache. Ist gemütlich. Der George Hackel erfüllt sich seinen Traum, den nachwachsenden Energieträger Holz und noch dazu aus dem eigenen Bestand einsetzen zu können. Und eine Technik, der es gelingt, die freigesetzte Energie in das Heizsystem einzubinden. Aber immer ist noch dieses Archaische, dieser Urgedanke, ich glaube, das ist uns allen mit der Geburt zu eigen gemacht, dass wir das genießen und das schätzen. Und da steht der George Hackel auch mitten im Leben und ganz zu seiner Überzeugung. Passt. Ich wart's auf Borisch mit einem echten Brunner.